Dem Bau des U-Bahn-Bahnhofs Museumsinsel beginnen, im Jahr später dann mit dem Humboldt-Forum im Schloss, das wird ja dann im Großen und Ganzen wie das alte Schloss. Beide Gebäude sind von seinem Schüler Friedrich August Stüler. Both buildings are by a pupil from Schinkel. On the fourth floor is a corner window from the room behind the era, the Political Report from Berlin. Schöne Reichstagspräsidentenpalais. Das und der Reichstag wurden vom schwäbischen Architekten Paul Vallot gebaut, durch einen Tunnel ursprünglich verbunden und dann durch die Berliner Mauer. Palast, because it was built on oak pillars, which is the case with many buildings in Berlin, because we have a high water level, so it was possible it would collapse, and then they got rid of it, and the new Friedrichstadtpalast is 200 meters to the left.